Ein kompletter Custom Keyboard Build für weniger als 100 Euro, das ist zwar schwierig, aber möglich. Und ich stelle es euch heute vor. Custom Tastatur bedeutet für mich in dem Fall, dass man wirklich einen Barebone kauft, bei dem man sich doch noch eigene Switches und Keycaps besorgen muss. Und ich bin auch ehrlich zu euch, auch wenn 100 Euro viel Geld sind, lohnt es sich mit dem Geld kaum, sich ein Custom Keyboard zu bauen, weil die Möglichkeiten wirklich sehr beschränkt sind. Also solltet ihr die Möglichkeit haben, weiter zu sparen, dann spart lieber noch ein wenig. Trotzdem lohnt sich das Keyboard, das wir heute bauen, auf jeden Fall. Für den Preis ist das mehr als in Ordnung. Und für alle gut, die für wenig Geld mal in die Welt der Custom-Tastaturen reinschnuppern wollen. Also bleibt gerne dran, um zu erfahren, was ich hier baue, ob es sich lohnt und wie ihr das Ganze auch nachbauen könnt. In dem Sinne, viel Spaß beim Video. Wir bauen heute eine Tastatur, die sich Testa84 nennt. Ja, ich weiß, das ist ein interessanter Name. Die Testa84 ist eine Tastatur mit 75% Layout, sie ist ziemlich kompakt, hat aber bis auf das Numpad quasi alles, was man braucht. Optisch ist das Layout ehrlich gesagt gar nicht so mein Fall, weil es einfach so hoch und möchte kompakt ist. Aber ich denke, viele werden es lieben, da ihr wie gesagt fast alle Tasten habt, aber nicht auf ein kompaktes Keyboard beim Zocken verzichten müsst. Für mich kein besonders schönes Layout, aber eben ein praktisches. Die Testa84 bekommt ihr auf AliExpress für einen Preis von 35 Euro und meist kommt noch so ca. 15 Euro Versand drauf. Also zahlt man in der Regel um die 50 Euro und damit wäre die Hälfte unseres Budgets auch schon weg. Wer es etwas kompakter mag, kann sich auch die Testa68 holen, ist mehr oder weniger dieselbe Tastatur, nur mit einem 65% Layout. Das Problem an dieser Tastatur ist aber, dass sie wireless ist. Und ich meine nur wireless. Das Teil kann einfach nicht per Kabel betrieben werden, sondern nur per Bluetooth oder 2,4 GHz Dongle. Falls euch das nicht stört, go for it. Für mich wäre das aber absolut gar nichts. Daher fiel meine Wahl auf die Testa84, da sie eine der besten und eigentlich auch fast schon eine der einzigen Barebone DIY-Kits in dem Preisbereich ist. Schauen wir doch erstmal, was im Lieferumfang enthalten ist. Neben der Tastatur erhaltet ihr noch ein einfaches USB-C-Kabel, Keycap-Holder und eine Anleitung, in der ihr alle Tastenkombinationen findet, die ihr benötigt. Die Tastatur ist für den Preis tatsächlich gar nicht so schlecht verarbeitet. Der Großteil des Boards ist zwar selbstverständlich aus Kunststoff, aber zumindest hat sie einen Aluminiumrahmen, Metallplate und ist von innen mit einer ziemlich dicken Gummischicht ausgestopft. Diese Dinge machen das Keyboard einigermaßen schwer und zum anderen ist das Case nicht hohl, was zur Folge hat, dass man beim Tippen keinen Nachhall hört und man das Case auch nicht mehr unbedingt selbst modden muss. Das ist schon echt nice, vor allem für den Preis. Die Testa84 hat eine recht schöne RGB-Beleuchtung mit North-Facing-LEDs, was aber gerade in der Preisklasse nicht weiter schlimm ist. Trotzdem hatte ich tatsächlich das erste Mal Probleme mit North-Facing-LEDs. Was genau das Problem war und worauf ihr achten müsst, darüber spreche ich später nochmal. Sie hat einen USB-C-Anschluss, was logisch ist, wenn ein USB-C-Kabel im Lieferumfang enthalten ist, und die Tastatur hat Plate Mount Stabilizer. Da wir nur noch 50 Euro zur Verfügung haben, brauchen wir nun einigermaßen gute Switches und Keycaps für wenig Geld. Bei den Switches bekommt man zwar auch einige gute, die Echo Switches würden mir da direkt einfallen, die haben einige Switches für wenig Geld, die mir sehr gut gefallen, allerdings sind dort die Versandkosten oft sehr hoch und dann sind die Switches eben noch nicht geloopt, also von innen gefettet. Und bei dem Gesamtbudget von 100 Euro bleibt vermutlich auch kein Geld übrig für Loop, Pinsel und Switch Opener. Außer natürlich, ich habe sowas schon da, aber davon wollte ich bei der Zusammenstellung dieses Keyboards nicht ausgehen, da es irgendwie cheaten wäre. Daher dachte ich mir, dass Factory Loop Switches eine gute Idee sein könnten. Also Switches, die zumindest ab Werk schon leicht gefettet sind. Bei weitem nicht so gut wie Handlooped, aber deutlich besser als Stock Switches. Da musste ich direkt an die Gateron Pro Red oder Yellow bzw. Gateron Milky Yellow denken. Alle dieser drei Varianten sind Factory Looped und ziemlich günstig, ebenfalls auf AliExpress zu haben. Alle drei sind linear. Wer es etwas leichter mag, sollte zu den Gateron Pro Red greifen. Die dürften eine Auslösekraft von 45 Gramm haben. Ich habe mich schlussendlich für die Gateron Milky Yellow entschieden, welche eine Auslösekraft von 50 Gramm haben. Da die Testa84 84 Keys hat, brauchen wir auch mindestens 84 Switches und müssen daher zu einem 90er Switchpack greifen, welches 29 Euro kostet. Für 90 Factory Loop Switches ist das wirklich ein unglaublich geringer Preis. Und die stecken wir dann auch ganz simpel in das PCB. Passt ein wenig auf, dass ihr die Pins nicht verbiegt. Jetzt haben wir 50 für die Tastatur ausgegeben und 30 für die Switches. Bleiben nur noch 20 Euro übrig für Keycaps und das wird jetzt echt schwierig. Denn es gibt gleich mehrere Faktoren, auf die ich achten musste. Ich wollte Keycaps, die zumindest ansatzweise custom aussehen, denn mal ehrlich, wenn ich hier stinknormale weiße Keycaps genommen hätte, hätte man auch gleich ein Prebuild nehmen können. Da mussten die Keycaps sehr sehr billig sein. Ich wollte ein Cherry Profile oder zumindest ein Cherry ähnliches Profil, da es mir, und ich denke mal den meisten anderen auch, am besten gefällt. Es fühlt sich einfach am natürlichsten an beim Spielen oder beim Schreiben. Und das nervigste Problem waren die,
sagen wir etwas spezielleren Tasten der Testa84. Denn aufgrund der kleineren Alt, Control, FN und Shift-Taste hätten diese Standard-Keycap-Sets mit 108 Keycaps nicht funktioniert, da die genannten Keys dort größer sind und nicht auf die Tester passen würden. Also musste ich ein Set finden, das noch diese extra Keys hat. Das habe ich zuerst in diesem GMK-Klon-Set gefunden. Cherry Profile, weiße Keycaps mit blauem Aufdruck, blauer Leertaste und roten Akzenten. Ziemlich clean, aber trotzdem nicht zu langweilig. Als ich die Keycaps und Switches dann aber probeweise mal auf das Board gepackt habe, habe ich direkt eines gemerkt: Interference. Das Tippgefühl und der Sound waren komplett im Arsch, weil die Keycaps gegen den Switch donnern. Zum einen, weil die Cherry Profile Keycaps ziemlich flach sind und in dem Fall waren die Keycaps auch sehr dick. Zum anderen ist der Stem der Gateron Milky Yellow sehr kurz. Um es kurz und knapp auszudrücken, ihr solltet keine Gateron Milky Yellow mit Cherry Profile Keycaps bei No-Phasing LEDs kombinieren. Ich hatte an der Stelle keine andere Wahl. Es mussten entweder andere Switches her oder andere Keycaps. Und da ich mit den Switches eigentlich zufrieden war, habe ich mich für andere Keycaps entschieden. Cherry Profile Keycaps waren scheinbar nicht möglich mit den Switches und daher habe ich zu Trick 17 gegriffen und nach OEM Profile Keycaps gesucht. Das ist ein Standardprofil, das man bei den meisten Prebuild-Tastaturen findet. Sie sind minimal höher als Cherry Keycaps, haben aber die gleiche ergonomische Form. Aufgrund dessen, dass sie aber etwas höher sind, hat man nie irgendwelche Probleme. Selbst mit Gateron Milky Yellows und No-Phasing LEDs nicht. Daher sind sie die perfekte Möglichkeit, um garantiert irgendwelche Sound Interference mit No-Phasing Boards zu vermeiden. Ich habe dann gesucht und dachte mir dann irgendwann, die Tastatur hat eine relativ gute Beleuchtung. Und da das hier sowieso nur ein Budget-Bild ist, bei dem man keine besonders hochwertigen Keycaps nimmt, kann man sich doch ein paar Pudding-Keycaps schnappen und den Fokus ein wenig mehr auf die Beleuchtung legen. Bei teuren Tastaturen würde ich das zwar nicht mehr machen, da Zufallbeleuchtung auch nicht mehr so hochwertig aussieht, aber bei dem Preis kann man das ruhig machen. Falls ihr sowas nicht mögt, könnt ihr die Beleuchtung ausschalten oder nach anderen Keycaps suchen. Bekanntermaßen ist das hier ein Custom Keyboard und ihr könnt die Optik komplett selbst entscheiden. Ich bin dann auf diese Pudding Keycaps von XVX gestoßen, die mit Versand gerade mal um die 15 € kosten. Passen also perfekt ins Budget und mit 165 Tasten haben wir auch alles, was wir brauchen. Es gibt die Keycaps in schwarz, in weiß oder in ein paar ausgefallenen Varianten. Ich habe mich für die weiß, blau-roten entschieden, da ich mir sicher war, die passen gut auf die weiße Testa84, sind nicht zu langweilig, aber auch nicht zu ausgefallen. Insgesamt haben wir also 95 € für Tastatur, Keycaps und Switches bezahlt. Zusätzlich kann man sich noch bei AliExpress ein günstiges Coilcable dazu bestellen für um die 10 €. Ich hatte noch dieses rote hier, aber wie gesagt, das ist wirklich nur optional. Würde ich euch trotzdem empfehlen, da es die Tastatur nochmal deutlich schöner macht, selbst wenn es nur so ein günstiges Coilcable ist. Und das ist das Endresultat. Ein Custom Keyboard für unter 100 €. Im Großen und Ganzen bin ich zufrieden und auch die RGB-Beleuchtung ist in Kombination mit den Keycaps ziemlich nett, auch wenn das nicht jedermanns Geschmack ist. Wer noch etwas Geld übrig hat, kann sich ja noch Crytox 205 G0 bestellen, einen kleinen Pinsel und Switch Opener, falls ihr sowas nicht schon da habt. Dann könnt ihr die Switches nochmal nachluben und auch die Stabilizer, um einen noch besseren Sound zu erhalten. Was ihr auch probieren könnt, ist eine Schicht Malerkrepp auf das PCB zu kleben. Das ändert nochmal den Klang. Ob positiv oder negativ, muss letztendlich jeder selber ausprobieren. Kann ich euch leider nicht demonstrieren, da mein geliebtes Malerkrepp alle ist. Hören wir erstmal rein, wie sich die Tastatur anhört. Let's go! Ich finde, sie klingt gar nicht so schlecht. Vor allem wenn man bedenkt, dass die Tastatur quasi ungemoddet ist. Ich habe nichts am Case verändert und die Switches sind wie gesagt Factory Looped, aber nicht nochmal zusätzlich Hand-Looped. Die Stabilizer können definitiv noch ein wenig Fett gebrauchen, also falls noch ein wenig Geld übrig habt, macht das gerne noch. Insgesamt ist die Testa84 also für wenig Geld ein ziemlich gutes Custom Keyboard für jeden, der auch mal ein wenig in die Welt der Custom Keyboards reinschnuppern möchte
ohne gleich ein halbes Vermögen auszugeben. Denn für ein Custom-Bild sind 100 Euro echt lächerlich wenig. Solltet ihr also auch Lust auf eine Tastatur haben, die ganz euren Bedürfnissen entspricht, checkt gerne mal die Testa 84 ab oder die Testa 68, wenn ihr eine Wireless wollt. Lasst ein Like da, wenn es gefallen hat, kommt auf meinen Discord-Server, falls ihr Fragen habt, und dann sieht man sich beim nächsten Video. Ciao.